One, two, three, das genügt in der Prairie. Mehr Worte brauchen nicht zu fallen. Peter Alexander in Graf Bobby, der Schrecken des Wilden Westens. Wen wir nicht brauchen können, der ist ganz schnell ein Kopf kürzer. Und sein ständiger Begleiter, Gunther Philipp. Jezebel hat neue Leute. Die zwei Kerle können wir hier nicht brauchen. Und warum leben sie dann noch? Meinen letzten Klavierfritzen haben sie gelyncht, weil er immer so falsch gespielt hat. Und meinen letzten Barkeeper haben sie mir leider abgeknallt. Nee, ich hab dir schon tausendmal gesagt, in einem geschlossenen Raum schießt man nicht. Der Gestank ist nicht zum Aushalten. Da drin in dieser Kutsche saßen die zwei gerissensten Kerle, die jemals nach Devil's Town kamen. Sie haben Dynamit auf uns geworfen. Graf Bobby? Der ist doch ein bisschen tütü. Oh, der tut nur so. Damit liegt er alle in Sicherheit. Der wirft mit dem Messer so schnell, dass man es gar nicht sieht. Bitte, war das in Ordnung? Ausnahmsweise ja. In einer Stadt, in der jeder so viel Butter auf dem Kopf hat, darf sie auch auf dem Toast nicht fehlen. Was denn? Wo willst denn hin? Dort ist die Tür. Es scheint ein Neubau zu sein. Hallo Jungs, was ist los? Weltuntergang? Oder gibt's irgendwo Freibier? Der Wilde Westen einmal anders. Mucki! Du reißt den Verkehr! Was schreist denn mit mir? Red mit dem Pferd! Der Wilde Westen einmal ganz anders. Der blaue Joe geht um. Du Süßer. Oh? Nein, das tue ich. Für dich tue ich alles. Ja. Nein, ich. Ja, aber meine Dame. Na gut, wie ich kann's keine. Dort. Hallo. Wer ist dort um? Der Geist des blauen Joe. Na, der hat nie Geist besessen. Höchstens ein Geist. Der Wilde Westen, diesmal überhaupt ganz anders. Junge, Junge. Servus, Laszlo. Ach, ich hasse dich. Ich hasse dich. Nicht weinen. Ich kann keine Frau weinen sehen. Whisky! 5 Minuten liegt er unter der Decke. Ex. Graf Bobby, der Schrecken des Wilden Westens. Auf einmal ist alles so einfach. Ganz einfach, einfach. Für dich und mich. Ich brauch dir gar nichts zu erklären und zu schwören, dass ich dich liebe, weißt du gerade so gut wie ich. Viel Freude wirst du allerdings nicht an ihm haben, fürchte ich. Denn ich werde ihm Zentimeter für Zentimeter sein Lebenslicht ausblasen. Bäh! Na warte. Geht weg. Einen Tag ist er da und schon vergreift er sich an unseren Nachwuchs. Lasst euch das nicht gefallen. Zeigen wir diesen Greenhorns, was hier Sitte ist. Das lassen wir uns nicht bieten. Moment! Ein Lachwestern, den Sie nicht versäumen dürfen. One, two, three, why, da kommt ein Cowboy nie.